So, die nächsten beiden Kriegsverführungen sind schon im Gange. Also die erste laufen wir Rotorland, die nächste steht schon auf der Flightline bereit. Das geht also nahtlos durchgehen weiter, liebe Zuschauer. Jetzt am Start Sammelsamen aus Belgien mit einer Robinson R22. Die Robinson von Chronik-Motor Kilo 700, 2 Meter, 14 Rotordurchmesser und wie das Original, ein Blatt Hauptmotor, der dieses ca. 13 bis 14 Kilogramm schwere Modell durch die Lüfte trägt. Die Robinson 22, liebe Zuschauer, ist mit Sicherheit der am meisten gebaute Hubschrauber weltweit und ist bei uns in der Heimat hier vorwiegend in privater Hand in Benutzung. Eben als zweisitziger, leichter Hubschrauber für die privaten Zwecke, für Hobbyfliegen, für Flugschule oder auch andere gewerbliche Zwecke, während diese Robinson 22 in anderen Ländern, zum Beispiel Amerika oder auch Australien, sozusagen als Autoersatz dient. Auf den großen, weiten Flächen von ungenannten Ländern wird diese Hubschrauber zum Beispiel zur Überwachung von Rinderherden, zur Überwachung der ganzen Flächen in der Viehwirtschaft, auch zum Zusammentreiben von fremden Tieren eingesetzt, weil das mit normalen Fahrzeugen aufgrund der großen Flächen überhaupt nicht mehr darzustellen wäre. Also der Hubschrauber ist hier sozusagen Ersatz für das Auto und wie schon eingangs erwähnt, ist einfach die Robinson 22 aufgrund ihrer leichten Bauweise und relativ einfachen Handhabung, weil das Original hat einen Kolbenmotor, also keine Turbine, sondern einen ganz normalen 4-Zylinder-Boxermotor, der jetzt relativ robust und ist und stabil läuft. Insofern, wie gesagt, vielfach als Autoersatz weltweit im Einsatz. So, die Sonne versteckt sich mal in der Wolke. Charakteristisch für die Robinson ist der relativ hohe Rotormast. Im Gegenzug zur üblichen, sagen wir mal, Instrumentierung und Ausrüstung für die beiden Piloten ist hier auch in den Robinson-Masten im Original eine abweichende Handhabung vorgesehen. Im Normalfall bei allen anderen Hubschraubern, die man hier im Original sehen würde, also jeder Pilot einen eigenen Stick neben seinen Beinen stehen, an dem er letztendlich den Hubschrauber steuert. Und während bei den Robinson-Modellen mehr oder weniger der Steuerkegel in Form eines Killsticks zentral zwischen den Piloten positioniert ist, geht also zwischen den Piloten nach oben mit einer Zielstange und quer nach links und rechts und dann wieder kann jeder am Ende nochmal einen Griff. Das heißt also beide Piloten steuern den Hubschrauber über einen denselben Stück der
zentral zwischen den Abweichung von üblichen ja, Applaus für den Sand. Jonah Robinson 22 hier aus dem Hause Wahl ist meiner Meinung nach schöner Hubschrauber für den Umstieg von zweckmäßigen Trainingshubschraubern hin